Johann Wolfgang Goethe, dem aufgehenden Vollmonde Willst du mich sogleich verlassen, warst im Augenblick so nah, Dich um finstern Wolkenmassen, und nun bist du gar nicht da. Doch du fühlst, wie ich betrübt bin, Blick dein Rand herauf als Stern, Zeugest mir, dass ich geliebt bin, Sei das Liebchen noch so fern. So hinanden, hell und heller, Reiner Bahn in voller Pracht, Schlägt mein Herz auch schmerzlich schneller, Überselig ist die Nacht. Schmerzt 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 Schmerzt